Wird meine Erwerbsminderungsrente, wenn ich im Ausland lebe, gekürzt? Mein Name ist Peter Knöppel, ich bin Rechtsanwalt und Rentenberater von rentenbescheid24.de. Ich habe eine Anfrage bekommen aus dem Internet zum Thema Erwerbsminderungsrente und Wohnsitz im Ausland. Wird meine Erwerbsminderungsrente gekürzt, wenn ich im Ausland lebe? Also im Grundsatz kann man sagen, nein, sie wird nicht gekürzt. Das ist erstmal der Grundsatz. Aber es gibt natürlich davon Ausnahmen. Eine volle Erwerbsminderungsrente, die Sie nicht aus rein medizinischen Gründen beziehen, sondern aufgrund von Arbeitsmarktlage beziehen, wird immer dann gekürzt oder Ihnen weggenommen, wenn Sie im Ausland leben, mit dauerhaftem Wohnsitz im nicht-europäischen Ausland leben. Dann verlieren Sie Anspruch auf diese Art der speziellen Erwerbsminderungsrente. Dann wird Ihre Rentenleistung nur noch als teilweise Erwerbsminderungsrente ausgezahlt. Wenn Sie aber hingegen im europäischen Ausland leben, wird auch eine Arbeitsmarktrente im europäischen Ausland weitergezahlt. Aber im Grundsatz kann man sagen, dass eine teilweise Erwerbsminderungsrente oder eine volle Erwerbsminderungsrente, die aus medizinischen Gründen bezahlt wird, grundsätzlich im Ausland weiterbezahlt wird, wenn Sie Ihren Wohnsitz im Ausland haben. Wenn Sie zum Beispiel in Thailand leben oder in der USA oder meinetwegen auch in Mexiko, das ist jetzt erstmal egal, also nicht europäisches Ausland, dann verlieren Sie aber Ihren gesetzlichen Krankenversicherungsschutz in der EM-Rente, wenn Sie bei Feststellung oder bei Beginn der Rente im Inland, also in Deutschland, Ihren Wohnsitz hatten und hier in der Krankenversicherung der Rentner versichert waren. Dann wird die Bruttorente gleich Nettorente ausgezahlt. Das heißt also, es gibt keine Abzüge in der Bruttorente. Sie müssen sich dann um Ihren Krankenversicherungsschutz im Ausland selber kümmern. Näheres zu diesem Thema finden Sie auf www.rentenbescheid24.de. Ich wünsche Ihnen eine rentenstarke Woche. Ihr Rechtsanwalt und Rentenberater Peter Knöppel.